So, Freunde, da sin mer widder. Hätt ich mer so eben Skyrim abgeschmiert. Zum ersten Mal seit über 200 Folgen. Aber gehört dazu, gell? So, wir waren ja auf dem Weg zum Schrein. Und dann war ich fort. Da ist ein Trampelpfad. Aha. Ich glaub, es ist eher gedacht, dass ich von da komm. Da von da hinten. Aber einem wie mir ist jeder Weg recht. Die haben mir nicht gerecht. Diese Bärenvieh. Wilder Bär, pfui, aus. Warte, wie schaut's denn aus? Lust auf einen Bären? Ich rieche Schwäche. Meister Petz. Gibt Dresche. Den fetten Bärenarsch. Voll. Pass auf, ist das der Schrein oder wie? Schaut nix aus. Ja, bescheuert. Bin ich da hinten? Da ist der Schrein. Oh. Mehrunes Dagon. Was ist denn der dran? Kann das sein? Und da lauert irgendwo der Silos. Gut, ihr seid hier. Wo ist er, der Kasperl? Ich lege die Teile auf den Altar. Dann wird Dagon mit uns reden. Was tu ich? Ich leg mich da drauf? Oder er? Mehrunes Dagon. Ach so, das Schwert. Fürst des Wandels. Wir haben euch eure Hätt ich schon gar nicht mehr hinlegen sollen, mehr ausziehen. Wir bitten euch, bringt ihre Pracht und Herrlichkeit erneut nach Tamriel. Es funktioniert nicht. Warum versucht ihr es nicht? Legt einfach eure Hände auf den Altar. Sprich mit Mehrunes Dagon. Kumpel, was möchtest du? Ihr, Sterblicher, ihr seid würdig, dass ich zu euch spreche. Ihr habt die Stücke meiner Klinge für euch in Anspruch genommen. Es war amüsant, dieses Spiel zu beobachten. Eigentlich nicht. Ich hab's grad gesucht. Aber Dagon ruft keinen Sieger aus, während noch eine Schachfigur im Spiel ist. Tötet Silos. Er und seine Familie haben ihren Zweck erfüllt. Nur Dagon kann entscheiden, ob es sich lohnt, eine bloße Schachfigur zu behalten. Ich habe gesprochen. Tötet ihn. Nehmt eure rechtmäßige Stellung als mein Champion ein, oder ich werde euch zermalmen. Er möcht mich zermalmen? Er, der Depp? Was haben wir, Silos? Was halten vom Tod? Halt, halt! Bringt mich nicht um! Es gibt noch eine andere Möglichkeit. Ich kann die Teile zurück in mein Museum bringen und sie in einer Vitrine unter Verschluss halten. Ihr erhaltet eine großzügige Menge Gold. Ich kann meine Sammlung vervollständigen und niemand muss sterben. Eine große Menge Gold. Wie groß ist denn die? Wobei, Dagon hat gesprochen. Gut, ich werde nicht ohne Kampf sterben. Au. Warte mal. Ja, Junge. Nimm mal so her. Das war schon alles? Das. Habt ihr nicht mehr drauf? Dagon? Den hab ich erledigt. Wer die Sau hab ich noch abgestochen. Brauchen wir das? Nimm mit. Granatring, er braucht den nimmer. Die Morgenröte. Ich bin erfreut, Sterblicher. Ich gebe euch meine Klinge. Benutzt sie, um Zerstörung über Tamriel zu bringen. Drache? Erspart mir euren jämmerlichen Stolz. Ihr seid nur ein Werkzeug meiner Ambitionen, sterbliche Kreatur. Vergesst das niemals. Legt eure Hände ein letztes Mal auf meinen Altar. Dann werdet ihr die Macht von Mehrunes Dagon selbst erfahren. Mehrunes Klinge neu schmieden. Aber hallo. Bevor ihr geht, Sterblicher, eine letzte Herausforderung. Die Herausforderung trifft sich gut. Das is immer so ein Werwolf-Lager. Musst du deine Brüder kommen. So, wer is wer? Der da. Der Bogenschütze. Der is ein Boxer. Konnte nicht anders enden. Ein Schlüssel zu Mehrunes Schrein. Aha. Daedra-Herz, brauch ich das? Ab und zu mal. Als Schmankerl. Pass auf, den hab ich schon geplündert. Jetzt raub ich di aus, du dumme Sau. Mehrunes Klinge. Wo soll die sein? Schwert oder Dolch? Schaut aus wie ein Dolch. Ja, Serana. Die steht wieder unser. Ja gut, ich schwind ein bissel. Vampir halt. So, ich vermute mal, der rückt die Schätze nicht freiwillig aus. Da muss ich ein bissel nachhelfen. Der war der Obermeister. Es konnte nicht anders enden. Goldbarren, da schau her. Bring Kohle ein. Der kopflose Depp. Raus mit dem Herz. Die Verzauberung verbessert. Leerer Seelenstein brauch ich gar nicht. Einer müssen voll sein. Verbesserter Schutz. Gib mir das. Nehmen wir gleich. Stab der Verbannung brauch ich nicht. Schuppenhelm. Elfenhelm. Gut, dann. Fahren wir zwischen ab. Abgeräumt haben wir. Da wird er dumm schauen, der Dagon. Serana, bitte wieder bei Sinnen. Noch nicht ganz, gell? Die steht e bissje nibber sich. Ostmarsch. Mondamulett, was sagt er dazu? Wenn mer hinten abräumen. Der Verräterposten, also. Das war die Nummer mit dem Schrein. Schee do hinten. Fräulein Rikke. Neue Befehle. Dieses Warten. Dieses Wir nehmen die Stadt ein. Trefft euch mit den Soldaten, die sich zum Angriff sammeln. Bewegung! Bewegung! Wir nehmen die Stadt ein. Trefft euch mit den Soldaten, die sich zum Angriff sammeln. Bewegung! Mehr nix. Na gut, schee durch. Zur Steinbauchhöhle. So, da hängt die erste. Hängt der nur zum Spaß rum, oder wie? Bretone. Ich glaub, die Bretonen hängen gern ab. Ja, der Typ da. Der Gärtner des Hauses. Bandit, Marodeur. Das war schon alles? Wirklich? Serana, wie schaut denn aus? Hier drüben. Woher seid ihr gekommen? Geh weg da. Was? Den Drecksaffe. Ja, der Bahn. Der Kater kommt. Wie ein D-Zug. Nicht das. Da ramm ich grad so durch. Geht weiter. Und da suchen mer grad ein Amulett. Mehr brauch ich gar nicht. Dann bin ich schon wieder fort. Gesetzloser. Was? Oder war nix. Gold. Ja, und? Amulett. Da drunten. Wart einmal. Da waren wir mal wieder ein bissel blind unterwegs. Das müsste da hinten sein. Beim Giftmesser des Hauses. Was sagt man? In den Arsch? Da steht er. Wer ist da? Wusste ich, dass ich etwas gehört habe. Komm mit, Bruder. Schluss damit. Das hätten wir geschafft. Etwas, e gscheite Watschen hilft immer. Die Dunkelheit. Schatzkarte X. Die brauch ich bestimmt. Macht mir nichts aus, aber ich habe wirklich mehr als genug Zeit in Höhlen verbracht. Ja. Der 10. Stein. Das Geheimnis von Prinzessin Talara. Amulett, Bernstein. Finns Laute. Hab ich net gesucht, liegt da. Kann ich sie behalten. Wir schleppen keine Lauten in der Gegend rum. So, abkassiert hammer. Außi do. Bin e bissel feucht erinnert. Mag e Katz wenig.